Wusstest du, dass die NASA früher den Ozean erforscht hat und damit plötzlich aufgehört hat? Der Grund ist bis heute geheim. 1997 wurde in der Tiefsee ein Geräusch aufgezeichnet, das so laut war, dass es 1000 Kilometer weit zu hören war. Es klingt nicht wie ein Tier, nicht wie ein Vulkan, und Wissenschaftler können bis heute nicht erklären, woher es kommt. Viele glauben, die NASA hat etwas entdeckt, das niemals öffentlich werden sollte. Wenn du mehr unheimliche Fakten willst, folge Shadow Content. Es wird noch düsterer.